Experten am Stammtisch! Du umgebabbeln ist gleich! Das kannst du aber laut sagen! Hora Männer! Neu ins Taxi und ab zu der Traudel! Goli, kannst du mir nicht abwischen gehen auf der Schoße nehmen? Komm her, Waldi, komm her, mein Guter! Halappus am Machamedischen! Was ist jetzt los? Wir wollen zu der Traudel, in die Wirtschaft! Schildag Machambel, Mosaid! Oh, hast du schon verstanden zu haben? Ach du liebe Zeug, was ist denn das? Das kannst du ja nicht anhören! Das tut sogar im Hund weh! Entschuldigung, können Sie den Musi ein bisschen leiser machen? Hallamala Kammer! Nee, nicht lauter Taxiboden! Leiser, leiser! Entschuldigung, der Radion ausgerissen! Entschuldigung, der Radion ausgerissen! Entschuldigung, der Radion ausgerissen! Was für Rufi hat denn eigentlich das Taxi bestellt? Was ist? Ganz schnell ist es den nächsten Monat auf 8 Uhr, wenn uns heim fährt! Ach du jetzt, was weiss denn nicht, wer der Fahrer ist, wenn ich das Taxi bestelle? Das hättest besser gewiss, dann müsst man es mir die Musik da antun! Das nächste Mal, mach's grad selber! Da kann ich mich aber zuverlassen! Halt, halt! Was macht er denn da? Stopp! Ja! Halt! Stopp! Oh, halt der Taxi-Mann! Wir müssen doch aussteigen! Wo ist das die Traugel? Halt! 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 Es ist gut, dass der Taxi-Mann so gut Deutsch versteht! Ich bin mal gespannt, wo der an Sie fährt! Und der jetzt gleich die Musik ausmacht! Schlag ich ihm Ende ins Hals knickt, dass er drei Tage knicken tut! Oh, hallo! Eben halt auch! Eben halt auch! Jetzt aber sofort raus! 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 Halt! Mach's was raus! Taxi-Mann! Da sind 50 Euro! Stimmt so! Aber mach das voll fast! Stimmt's! Oh, ho, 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 ho! Sag mal! Wo sind wir denn da? Das ist doch die Gleichstelle, wo wir vorhin aussteigen sind! Die Gleichstelle? Soll ich denn mal Taxi rufen? Läge den Bus! Den nehmen wir jetzt! So, auf meiner! Und steige! Acht da, Herr! Endlich mal ne g'scheite Musik! Was auch immer sei! Oh, du fühlst dich geil wieder heim! Huss, Mann! Bote Traugisch fangen wir aus, gell! Ich werd nämlich Zeit für drei Schalle! Zwei kurze! Und ne Bluter!